demnächst im Kino 3 was ist das für eine Spruch du hier? Hallo, ähm, was nicht mehr wie ich bin? Wer wissen du? Der Jan! Jan! Oh, wie schön! Oh, ich lieb dich! Weißt du nicht mehr vor ein paar Jahren, da warst du noch so ein kleiner Vater Junge und jetzt siehst du, hast du dich ziemlich gut weiterentwickelt, muss ich schon sagen Ja, ich bin immer noch gay Ja, aber das hat ja damit nichts zu tun, war schon immer eine schwule Sau aber leider muss ich hier noch ein bisschen rumkochen und mit ihr rum erzählen, obwohl ich leider lieber schon ins Bett gehen würde Ja, jetzt mache ich den Tee mit ein bisschen Gift rein und ich kratze es dabei ab Hier mache ich leider kein Gift rein, denn ich möchte weiterleben Ja, und jetzt stelle ich die Dose hier hin und erzähle dir was von meiner Jugend Früher war ich auch mal jung, ja, und da sah ich auch noch gut aus Naja, da warst du nicht gut aus Naja, da warst du nicht gut aus Naja, wie geht sie denn so heutzutage? Naja, ganz gut Naja, wie geht sie denn so heutzutage? Naja, freut mich ja wirklich Naja, mir gefällt er Naja, mir gefällt er Wissen haben, ich schenke ihn dir vielleicht Aber nur, wenn du meinen Anus nimmst Naja, mir gefällt er Wissen haben Ich stelle es zu aus Nein Nein Wieso sagst du sowas zu mir? Wieso? Du Schwuchtel Weil du ne fette alte Mutter bist Naja, nein Das ist so Aber nimm's n- Fress ihn Fress ihn Werde ich machen, aber draußen, wenn ich weg bin von hier aus diesem Kopf Fress ihn Fress ihn, du Sau Äh Nein So, jetzt hau endlich ab, du Wichser Mach ich gleich Boah, geht die mir auf die Nerven, diese Äh, was verdammt, ey Was willst du, Bruderherz? Ey, du scheiß Arschloch Spuck den Ring aus, du Lutscher Wie kommst du ihn nur fressen? Miii Ich zieh ihn nicht, ich hol ihn dir aus dem Bauch raus, ey Nein, du scheiß meinen Bauch nicht auf Ah, du Wichser Was haust du mich, ey? Ich schieß auf den Spinnenweben Oh, du schmerkst dich aber einfach durch, du Tipp Jetzt spuck den Ring aus Au, jetzt bin ich in der Wand drin Jetzt spuck den Ring aus Nein, das ist mein Ding, du sollt den fressen Na und? Mir würde er viel besser schmecken Nein So, und jetzt schlitz ich dir den Bauch raus, du verdammt Haha, halt's den Maul, ey, du Kleiner Waaah Boah, scheiße Tja, stecken geblieben in der Wand, hä? Wie geil ist denn du? Ja, stirb, du kriegst nie den Ring Ja, schnell wegfliegen Ja, ich kann eine Wand raushauen Jetzt fahr ich aber nach unten, scheiße, schnell Hör, jetzt meine geilen Spinnenweben Kann keiner so gut wie ich Ja, jetzt hab ich dich aber gleich Jetzt hab ich dich gleich Jetzt spuck den Ring aus Spuck ihn aus Boah, ist fast so wie auf ner Achterbahn hier Kotz ihn aus, kotz ihn aus, du Dicks Kotz ihn aus Nein, werd ich nicht Au, scheiß Glas, das tut weh Nein, der Ring, ich darf ihn nicht verlieren Ich sollte ihn runterschlucken Warum hab ich ihn ausgekotzt? Ohoho, der Ring Gern den Ring verloren Jetzt werde ich ihn mir schnappen Ah, jetzt fällst du runter Jetzt fällst du Geh nicht Geh mal nicht Nein, der Ring Ich muss ihn noch bekommen Und, und Ja, ich hab ihn Nein, scheiße Da ist der Ring Da ist der Ring Ja, gleich fressen Erstmal los springen Tschüss Wo ist der Ring? Wo ist der Ring? Wo ist der Ring? Da ist er Da ist er Muhaa Die Spinnenweben sind schneller als du Mit deinem Billigteil Und durch die Dünne Ich muss mich ducken Geh nicht zu Muhaa Klapp Tja, doch nicht so toll Was passiert jetzt denn noch? Ich hab keinen Bock mehr World of Warcraft ist auch geil, ne? Ich will aber lieber UnReturnal mit spielen Aber jetzt Zurück zum Ring Ja, mit dem Ring Du Lutra Nein UnReturnal mit Todesstoß Ich will fire in the hole Jetzt werfe ich die Granaten los hier Fire in the hole Ja Nein, die killen mich In die Luft Fire in the hole Los jetzt Ich versuch den jetzt zu killen Indem ich die Spinnenweben auf ihn Zurückschick Und dadurch die Teile aufhalten Und dann knallen die ihm in die Fresse Ist das nicht geil? Als will die mich treffen Oh, die treffen mich wirklich Verdammt normal, wie hast du das gemacht? Oh mein Kopf Scheiße Nur Gehe liegen jetzt auf dem Boden Trottel Du bist jetzt bewusstlos Du sollst nicht mehr reden Scheiße, was geht da ab? Was hab ich gemacht? Gehe sterben nicht grad Scheiße, das war mein Freund Den sollte ich doch nicht töten Scheiße Jetzt brauche ich einen neuen Freund Die sind uns zu schwer zu finden Nein, Leben Ich muss dich wiederbeleben Nein, ich brauche dich Gehe, du kriegst den Ring Die Story geht weiter Und zwar am 3. Mai Der 4. Mai war nur ne Verarsche